Einen schönen guten Mittag für euch alle hier noch vom Berghang. Heute gibt es am Abend ja wieder mal eine Vorstellung im Amphitheater in Senftenberg am Senftenberger See. Aber davor gibt es Thomas Rosenlöcher. Den gab es ja schon eine ganze Weile jetzt. Aber eine Veranstaltung wirft ihre Schatten voraus, nämlich zum Elbhangfest, das dieses Jahr offiziell nicht stattfindet, also nicht geleitet vom Elbhangfestverein, mit den ganzen anfallenden Kosten, die Straßensperrung, Security, Eintritt und so weiter, Toilettenhäuschen, das gibt es alles nicht. Aber es finden ganz, ganz viele Veranstaltungen trotzdem statt oder dennoch statt. Das heißt, die Bevölkerung des Elbhangs, der Pillnitzer Landstraße und der umliegenden kleinen Ortschaften und Gärten öffnet dieselben. Es gibt Musik, es gibt zu trinken, es gibt Kunst- und Kulturveranstaltungen. Und am Sonntag, den 25. Juni, im Garten von Kaiserlings, wahrscheinlich der schönste Garten am Elbhang, mit der Weinbergsäule und der Büste von Ludwig Richter, gibt es eine Hommage an Thomas Rosenlöcher. Der ist ja voriges Jahr verstorben, leider im April. Und zusammen mit dem Hans-Peter Lühr und der Agnes Ponizil versuche ich, den Thomas Rosenlöcher ihm gerecht zu werden und ihm ein kleines Denkmal zu setzen, das er schon längst verdient und bei vielen auch schon hat. Und heute gibt es ein Gedicht, was da auch erklingen wird, über Dresden. Natürlich, weil er hat ja in Dresden gelebt, in Kleinschachwitz. Und dieses Gedicht heißt Die Stadt und ist so unnachahmlich in seinem Stil, in dem Thomas Rosenlöcher Stil, dass es eine Lust ist. Aber es ist nicht so einfach. Aber ihr schafft es schon. Thomas Rosenlöcher, Die Stadt. Du bist im Bad, der mit nacktem Kinn, gehst aufrecht, krumm, brüllst lautlos vor dich hin. Und unverwandt sieht dich vom Turm ein Mann voll Majestät mit goldenen Waden an. Licht legt sich sacht wie eine Hand auf dich, sodass du heulen könntest und sitzt ganz still am Tisch. Da vor dir eine Rose aus Plast beharrlich blüht, der Wunderbaumfontäne zu dir herübersprüht. Wie Hirsche pirschen Bahnen durchs Gewühl, um 17 Uhr beginnt ein Fußballspiel. Die Tür schwingt auf, du kaufst dir eine Mütze, damit sie dich im nächsten Krieg beschütze. Im Zwingerhof, umrandet von zierlicher Musik, winkt dir ein Faun. Graziös winkst du zurück und winkst, zu Stein gefriert dein Grinsen. Touristen zücken hurtig ihre Linsen, jedoch du gehst zum Fluss, der zieht wie Lack dahin und stehst und denkst, vielleicht ist alles nicht so schlimm, denn lächelnd steigt der Berghang. Das war schon immer so, grün das Geröll der Bäume. Jetzt bist du wirklich froh und langsam bleibt der Fluss stehen. Die Stadt dehnt sich und treibt schräg durch das Licht davon in eine andere Zeit. Voran die Kathedrale. Du lichtetest den Anker und fährst als Kapitän auf dem barocken Tanker mit allen Heiligen oben auf den Konsolen, was uns versprochen ist, endlich abzuholen. Ich finde, schöner kann man die Stadt Dresden nicht beschreiben. Es ist natürlich ein bisschen, also ja, Ende der 90er Jahre, also in den 90er Jahren geschrieben, aber das haut schon sehr hin, muss ich sagen.
Thomas Rosenlöcher. Also ich werde einfach jetzt in den nächsten Tagen ihn hier zu Wort kommen lassen, in Vorbereitung auf diese Veranstaltung. Als Probe. Für euch. Für euch alle. Macht's gut. Bis morgen.